Hallo an alle, die mich jetzt hören und mein Bild vielleicht sehen. Ich bin Jochen Straub, ich leite das Referat Seelsorge für Menschen mit Behinderung im Bistum Limburg. Ich stelle Ihnen heute ein weiteres Lied aus unserer CD vor. Die CD heißt Lebenslieder von morgens bis abends. Es geht darum, einfache Lieder zu singen. Lieder mit leichten Texten und leichter Melodieführung. Ich habe mir das erste Lied von der CD ausgesucht, das so ein bisschen mein Lieblingslied ist. Es heißt Wach auf. Das Lied ist entstanden auf einer Reise. Dort habe ich jemanden getroffen. Es war eine Frau. Die Frau sagte, ich wecke jeden Morgen mein Kind. Und dann sage ich, wach auf, mein Held, die Sonne scheint. Das fand ich unheimlich schön. Und dann kam ein Erlebnis dazu. Ich schaute morgens aus dem Fenster und die Sonne schien und ich war gerade wach geworden. Und dann entstand dieser Liedtext. Wach auf, wach auf, die Sonne scheint. Der Tag ist noch ganz frisch. Ein gutes Frühstück wartet schon. Es steht schon auf dem Tisch. Ja, und so war es dann auch. Ich bin aufgestanden und habe bei einer Frau den Frühstückstisch gedeckt. Und dann kamen noch ganz viele schöne Sachen dazu, worauf ich mich freuen kann an diesem Tag. Das wünsche ich allen, sich auf den Tag zu freuen und ihn zu genießen und froh wach zu werden. Hoffentlich bei Sonnenschein. Also viel Spaß mit dem Lied, wach auf, die Sonne scheint. Sie können es übrigens finden auf der CD Lebenslieder von morgens bis abends. Man kann sie bestellen auf der Internetseite www.lebenszeichenbistumlimburg.de Und jetzt frohen Hörgenuss, Ihr Jochen Straub Wach auf, wach auf, die Sonne scheint. Der Tag ist noch ganz frisch. Ein gutes Frühstück wartet schon. Es steht schon auf dem Tisch. Wach auf, wach auf, die Sonne scheint. Der Tag wird wunderschön. Du wirst halt tolle Dinge tun und schöne Sachen sehen. Wach auf, wach auf, die Sonne scheint. Der Tag wartet auf dich. Und Gott, der über allem ist, er segnet dich und mich. Das war's, die Sonne scheint. Wir